Ja, herzlich willkommen. Grand Tour Teil 2. Schaffhausen Richtung St. Gallen und wir sind jetzt auf Stein am Rhein gefahren. Da ist nicht nur das Städtchen schön, sondern es gibt da auch eine Lilliputbahn. Und die wollen wir jetzt anschauen. Mal schauen, ob man die findet. Also es ist schon sehr vielversprechend, weil neben uns hat es gerade so kleine Gleise. Also wir sind sicher auf dem richtigen Weg. Ja. Die Frage ist einfach, müssen wir in die Richtung Oder nicht. in die Richtung? Also da scheint das Depot zu sein. Das haben wir offensichtlich gefunden. Die Lilliputbahn, die fährt jeweils ab dem Karfreitag, das Jahr 30. März, regelmäßig an Sonntag sowie an Viertagen. Bei der trockenen Witterung ab dem 11. bis am 5. Heute ist Montag. Ja, no. Da hinten ist gerade der Parkplatz, wo wir jetzt parkiert haben für die Lilliputbahn. Da sieht man auch noch Gleise. Und gerade da oben ist die Burg Hohenklingen. Die könnte man natürlich auch noch anschauen. Wenn ihr Lust habt, gibt es also auch noch etwas Burgmäßiges zu sehen. Vorher waren wir nie in Stein am Rhein. Aber wir müssen sagen, es ist also wirklich mega hübsch da und wir haben selten ein schöneres Innenstädtchen gesehen wie das. Wir haben jetzt hier gerade die Jockeybox entdeckt. Anscheinend gibt es da 300 verschiedene Schocken. Jetzt kann ich mich mal überzeugen. Wenn ihr Schoki-Fan sind, da reingehen unbedingt. Jetzt fahren wir weiter von Stein am Rhein, aber gar nicht so weit. Wir haben nämlich einen geheimen Tipp bekommen, und zwar den Campingplatz Hüttenberg. Weil wir am Nachmittag früh da waren, haben wir relativ viel zahlen. Aber die Aussicht, die war der Hammer. Für euch jetzt ein Tipp. Wenn man erst am Abend um 7 Uhr kommt, bis am Morgen um 10 Uhr, haben sie einen extra Stellplatz außerhalb vom Campingplatz. Der hat alles, was man braucht. Er kostet pro Nacht 20 Franken oder 19 Euro. Natürlich hat es auch Ver- und Entsorgung. Und das Beste ist, man kann die Duschen und die WC vom Campingplatz mitnutzen. Also, gescheiter erst am Abend um 7 Uhr hierher kommen. Am nächsten Morgen haben wir uns dann aufgemacht Richtung Steckborn, weil da hat es etwas ganz Besonderes. Da kommen nämlich Bernina-Nähmaschinen her. Auf dem Parkplatz neben dem Migros finden wir schnell ein Plätzchen und es ist nur über die Straße, bis wir bei der Bernina sind.
tue ja sehr gerne nähen. Und jetzt habe ich hier in Steckborn, sind wir jetzt hier bei der Bernina Nähmaschinen Kreativcenter hinter mir. Und das ist natürlich der Rolls-Royce von der Nähmaschine. Leider habe ich keine so eine Nähmaschine zu Hause, weil sie ist halt schon sehr teuer. Aber ja, schauen kann man ja immer. Und da hinten, wie gesagt, das Kreativcenter hat Dienstag bis Freitag offen. Leider ist es heute zu. Und da vorne haben wir eben gedacht, wir könnten noch die historischen Nähmaschinen anschauen, aber leider ist das auch zu. Aber ich werde ganz bestimmt wieder mal hierher kommen, das Jahr, weil das Jahr ist noch wichtig zu sagen, ist 125 Jahre Jubiläum von der Bernina. Also die gibt es schon seit 125 Jahren. Super Schweizer Produkt, das wahrscheinlich fast jeder Haushalt hat. Ausser mir. Ausser mir natürlich. Aber wer weiß, ich bin ja noch jung. Vielleicht schaffe ich es auch mal bis zu einer Bernina. Jetzt gehen wir eine Station weiter. Und zwar zum 100 also nicht 100 Wasserhaus, sondern zur 100 Wasser Markthalle. Ja. Wir fahren durch Steckborn durch und dann immer schön alles am Bodensee an. Eine 1A-Aussicht auf den See. Und ein paar Kilometer später sind wir schon an unserem Ziel. Wir sind hier, 100 Wasser Markthalle. Hervorragend haben wir es gefunden, sieht schön aus. Und für alle die, ihr wisst ja, bei uns auf der Webseite gibt es dann die Google Maps mit all diesen Punkten. Für die gerne Flüger haben wir natürlich auch wieder etwas. Und zwar gerade dort hinten geht es nämlich zum Flügermuseum über. Aber da wir nicht so wahnsinnig Flügerfans sind, lassen wir das weg. Wir gehen jetzt lieber in die 100 Wasser Markthalle schauen. Let's do it! Fabian hat gerade wieder ein Näh-Highlight gefunden. Und zwar hat es hier die Tischchen für aussen. Die sind aus einem alten Nähtisch. Ja, diese Nähmaschine habe ich. Ein Pfaff. Jetzt gehen wir dann zahlen, 5 Franken pro Person, und dann gehen wir dann den Rundgang noch machen. Wollen wir reinschauen? Es leuchtet. Super gewesen. Ich finde es mega spannend. Wir sind ja auch schon einmal in Zwien im 100 Wasserhaus gewesen. Auch sehr, sehr spannend. Noch spannender allerdings wie da. Aber ich finde es gleich, es ist also mega lässig. Ja, es ist wirklich schön, farbenfroh. Tut ein bisschen zum Denken anregen, dass man nicht immer alles schön gerade und
Und alles perfekt muss haben. Genau, dass man ein bisschen mal einen Schlenker da, mal einen Schlenker dort. Das ist wirklich cool. Genau. Was ich persönlich jetzt ein bisschen schade finde, der Standort. Also man ist da rundum, man ist im Industriegebiet. Ja, mittlerweile Industriegebiet. Dort Nein, wahrscheinlich das ist noch noch nicht so alt. Das ist da im Industriegebiet. Also man hört nebendran vom Flughafen immer wieder einen Flüger. Da nebendran ist der Aldi oder Lidl. Also es ist da immer ein rechter Lärmpegel. Und das finde ich ein bisschen schade vom Gedanken, den er hat oder hatte. Mensch- und Naturvereine. Ja. Es passt für mich jetzt persönlich jetzt nicht ganz so zusammen, aber sonst, die Markthalle selber ist sehr cool. Ja. Sehr kreativ und farbig. Super. Ja. Wenn ihr wissen wollt, was wir auf dieser Etappe noch so erlebt haben, dann bleibt dran und schaut nächste Woche wieder rein, wenn es wieder heisst «Svefa on Grand Tour».